Alp Goldschlag befindet sich in der St. Galler Gemeinde Melz. Das Gebiet der Alp geht von 1400 auf 2300 Meter über dem Meer. Sie umfasst eine Fläche von 599 Hektaren. Das sind rund 840 Fußballplätze. Während ca. 100 Tagen wird die Alp von rund 135 Milchkühen und etwa 150 Jungvieh bestoßen. Der Neubau und die Sanierung der Käserei ist notwendig geworden, weil die bisherige Einrichtung ist einfach überholt war, überaltert. Wir hatten zum Beispiel einen Dampfkessel mit Baujahr 1934. Dann ist auch von den Arbeitsbedingungen her, die Arbeitsabläufe sind nicht optimal gewesen. Wir haben die hygienischen und lebensmitteltechnischen Anforderungen, die es heute auf der Alp auch braucht, haben wir nur schwer mehr einhalten. Der alte Käsekeller war zu warm und zu klein. Und dann haben auch die Personalunterkünfte einfach den heutigen Ansprüchen nicht mehr genügt. So haben wir die Produktions-, Arbeits- und Wohnverhältnisse auf den neuesten Stand bringen. In der Käserei wird nicht nur die Milch vor Alp Goldschlag verarbeitet, sondern auch vor nachgelegenen Alp Schwarzenberg. Pro Jahr wird rund 180.000 Liter Milch verarbeitet. Grosse Kapazität. Also wir können relativ schnell, müssen wir nicht mehr Alltag käsen, wir können Milch stapeln, wir können sie zusammennehmen und dann hast du die anderen Tage Zeit für andere Aufgaben.
Du hast mit einer Materie zu tun, vor allem mit Bakterien, mit den Kulturen, die du von Augen nicht siehst. Du musst dann das spüren, wie das Zeug arbeitet. Wir hatten Bauzeit im Jahr 2020 und 2021. Wir natürlich uns an den Altbetrieb auch anpassen. Und schlussendlich haben wir dann am Pfingstmontag, 6. Juni von diesem Jahr, haben wir die Einweihungsfeier gehabt. Segen des allmächtigen Gottes, des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes komme herab auf euch, auf eure Familien, die Tiere und die Alpen und bleibe bei euch immer da. Zum Tierbestand gehören auch rund 165 Schweine, die die Schotten vor Käserei verwerten. Die Alpkommission Holzschlag besteht aus 5 Mitgliedern, zusätzlich noch der Alpschreiber und der Alpkassier. Die Alpkommission hat die Aufgabe Führung und Verwaltung von der Alp, von der Organisation von der Korporationsversammlung, Vollzug von der Versammlungsbeschlüsse, Vertretung von der Alp nach außen, die Wahl vom Alpschreiber und vom Alpkassier, Bestimmung von der Alpauffahrt und von der Alpabfahrt, die Überwachung vom ganzen Alpbetrieb und vom Alppersonal, Festsetzung von der Entschädigungen für die Alpfunktionäre. Die gehen etwa nach 5 Wochen, wo sie im Vorsess sind, tut man auf eine Kleine zügeln. Und dann bleiben sie auch etwa 5 bis 6 Wochen.
Ja, viel grösser, mehr Tiere. Ja, morgen früh auf, später Feierabend. Ja, Weitläufige. Ja, das ist der 5. Sommer, 3 Jahre lang die Appenzell, Bodensalp. Und vor 2 Jahren in der Flumsilbe, Alpgrub. Und jetzt eben hier. Und ja, ist überall ein bisschen etwas anderes. Ja, ein bisschen grösser, weitläufiger und einfach viel mehr Kühe. Ich wollte schon alle mal zu 100 Kühe wählen, oder mehr als 100 quasi. Und vorher habe ich nicht so um die 30 gegangen. Gefreute Sache hier mit diesen Kühen und ich bin dazu. Ich habe viel Abwechslung. Ich kann Alltag in Vorsässe käsen und dann Käse schmieren und dann wieder rauf melken. Ja, das ist wunderbar. Ja, zu früh aufstehen, aber das habe ich gewusst, dass das streng wird für mich, aber jetzt, ja, es geht fast. Die Milch vom Obersaas Chleu wird mit einer Pipeline, die eine Länge von 3,8 km hat, zur Käserei im Kultschlag geliefert.
Ja, unser Sennenbeizli ist geöffnet von Ende Mai bis etwa Ende September jeweils, in der Sommersaison während der Alpzeit. Wir bieten hier kalte und warme Küche an und die üblichen Getränke. Wir sind relativ eingeschränkt in der Küche und im Buffet. Darum haben wir eher eine einfache Menükarte, dann aber auch nach Möglichkeit regionale Produkte und natürlich die Altprodukte verarbeiten und den Gästen anbieten. Wir haben hier Platz für kleinere Gesellschaften, die Räumlichkeiten auch bei schlechtem Wetter und führen auch ein Matratzenlager für etwa 15 Personen mit Frühstück auch. Das Ganze ist entstanden in der alten Sennhütte aus dem Jahr 1897, die dann stillgelegt worden ist, 1978, wo man die Neusennerei, die Neusennerei erstellt hat. Und man hat so ein rustikales, einfaches Angebot schaffen. Und wir wollen eine Ausflugsmöglichkeit anbieten für Wanderer, Biker und sonst Alpfans und so die Alpwirtschaft und die Altprodukte, die wir herstellen, die verschiedenen Altprodukte, von Käse bis Joghurt und Weichkäsli und Zeger, dass wir das auch in der Alp verkaufen und zeigen, dass wir das eben produzieren. Es gibt also ein zusätzliches Einkommen auch für die Alp. Unter anderem führen wir seit ca. 10 Jahren auch den 1. August-Brunch durch, der ja bei der ganzen Bevölkerung sehr beliebt ist. Zweimal finden. Es gibt dann noch mal. Gut, Gruppe 8. Mischa und Manuel. Also Kaiser Geri haben noch Leute nicht.
Index, ja. Und dann schauen wir, dass er etwa um den Scherenlänge Abstand nimmt von der Gruppe zu drücken. Und der Rest geht vorne, wo wir rausgehen, kann 2 aufhängen. Ciao amore! Wenn tut so weh! Die Kühe laufen ganz da, also bis wir da dabei gehen, immer abwärts. Einige Siehe.